Ja, ja, ja. Ich back. Jo, jo, yeah. Ich back mir nen Kakao. Na, das ist der Bernhard. Bernhard! Bernhard, wo bleibt mein Kakao? Du hast gesagt, du pflegst mich auch noch, wenn ich 200 Kilo wiege. Mir scheißegal, dass du meine Bude abfackelst, weil ich voll in die Flammen geschissen hab. Ja, ja, alles voller Spinnweben. Da merkt man gleich, dass hier die Rocker wohnen. Da sieht man's mal wieder. Rocker mit ihren Pac-Man-Videospielen. Grüße gehen raus an Cold Mirror. Alter, Kadi, wenn du das siehst. Gibt's die heute überhaupt noch? Ja, die gibt's noch. Die macht für Funk hin und wieder. Jetzt macht sie zurzeit wieder einen neuen Podcast. Also es gibt den Harry-Podcast, den feier ich hart. Der ist richtig gut. Und jetzt hier den „Wir hören uns alle gegenseitig“ Podcast, wo sie so ein bisschen behind the scenes irgendwie Fragen-Antwort-Spiel, Zuschauer schicken Fragen ein, sie beantwortet die. Ist auch nice. Aber es kommt nicht an Harry Podcast ran. Harry Podcast ist einfach so gut. Immer den ersten Harry Potter Film in 5-Minuten-Schnipsel unterteilt und über jedes 5-Minuten-Schnipsel wird e Stund geredt. Übelst crack. Das ist richtig crank. Aber es ist. Das ist Crap, so mein ich. Na, net Crap. Das ist, also für mich als Harry Potter Fan ist das super nice. Harry Potter ist jetzt gar net meins zum Beispiel. Ei, den ei. Ich find halt nur die Verarschung gut. Ja, die sind halt auch, die sind halt Zeitgeist. Was, kennst du diese Shows, wo die dann immer irgendwelche alten Lieder vorspielen, dann gibt's so zwischendrin Einblendungen für die Leute, die's interviewen, dann so, ah ja, genau, Disco Pogo damals, 2005. Ich weiß. Du meinst, genau, die allgemeine Hitparade oder Ja, genau so. Und so hocken wir dann später da, wenn's uns Cold Mirror vorstellt. Ah ja, der Zeitgeist damals hier, 100 Prozent geprägt, alle kannten's. Und da kommt jetzt, yo, ich bin Fresh Dumbledore, back from the underground, back for more. Bing, bing, bing. Dann halt net, dann kauf ich mir jetzt noch was. Hab ich gesehen, dass ich noch was mag. Gibt's ein Moshi. Moshi, Moshi? Ja. Was eigentlich, warum die Japaner, wenn sie ins Handy gehen, Moshi Moshi sagen? Das ist eine ganz witzige Story eigentlich. Also nicht, dass es jetzt für alle Japaner, wo jetzt triggert sind, ne? Also, es ist so, wie es ich mal erfahren hab, liegt es daran, das hab ich in meinem WaniKani, hab ich das, hast das so gestanden, so als Background-Info, ja. Da stand, dass Moshi ist ja praktisch, das haben die geglaubt, das ist so der Sound, wo ein Fuchs macht, wenn er sowas sagt. Also so, dass der Fox say literally so Moshi Moshi. Und genau andersrum, was, nein. Das ist der Sound, wo ein Fuchs nicht machen kann. Ein Fuchs kann nicht Moshi Moshi sagen. Und um sicher zu gehen, dass der, bei dem, wo du anrufst, praktisch, der, wenn ans Handy, der, wenn ans Telefon geht, keiner von denen, also keiner so ein Fuchs ist. Das muss man wohl. Geil. Das ist halt echt cool. Zum Beweisen, dass der halt kein Fuchs nicht ist, sagt der Moshi Moshi beim Hingehen. Und dann weißt du, das ist kein Fuchs nicht. Ist kein böser Dämon, der dir irgendwas. Der ist ein Dämonenfuchs halt, ja. Ja, der dir irgendwas. Die können nicht Moshi Moshi sagen. Geil. Das ist schon cool. Also, das ist quasi deren Standard-Handy, ich geh ran, Begrüßung. Moshi Moshi. Ja, du kannst halt zwei Sachen sagen. Du sagst entweder, zum Beispiel, wenn dein Nachname ist halt Takahashi oder so, sagst du halt Takahashi des. Ja. Also, this is the Takahashi Residenz, wär jetzt Huber Dreggi am Apparat. Ja, bei uns sagt man halt einfach Frei. Ja. Oder Huber. Naja. Oder, weißt du, solche Sachen. Und bei denen sagt man entweder Takahashi des oder Moshi Moshi, ja. Alter, das ist doch ein Hobby von denen, dass sie mir immer neue Warenlager hinsetzen. Das kannst du mir nicht verzählen. Die haben dich halt gern, jetzt lass halt. Na, eigentlich. Ich bin froh, dass die überhaupt wer gern hat. Wie zum Beispiel Coco, ne? Die mag mich selber auch nicht, also. Kann ich schon verstehen, die Leute. Mir hat übrigens einen End-Turn-Button rausgeschmissen vorher, deswegen hat's so lange gedauert. Und ich hab's nicht gesehen, muss ich sagen. Irgendwas Krasses wollt ich doch mit dem Dude jetzt mache. Genau. Ja, ja, so war das damals im Krieg, denk ich. Oida, im Krieg, das war net lustig. Mir haben es gehabt. Mir haben nicht einmal, mir in Dolingen, bei uns war das noch ein bissel schlimmer, mir waren also eine ländliche Region damals. Damals? Ja, halt einmal Metropolregion, Einzugsgebiet München, weißt schon. Alter, wie groß ist denn das Einzugsgebiet? Gute 300 Kilometer. Ja, und auf jeden Fall war das so, bei uns hat's damals net nix gegeben, bei uns hat's gar nix gegeben. Weil nix haben wir uns net leisten können. Ja. Das weiß ich noch. So wie beim Otto, Nachnamen konnten wir uns nicht leisten. Kennst du das vom Otto? Da wo's halt den Horst Hacker und diese Frau da, der Kugel interviewen, und der Typ hat nur sich auf Rembrandt vorbereitet und kriegt nur so behinderte Rembrandt-Fragen. Und sie so, kriegt so zum Beispiel: „Frau Suhrbier, wie heißt dieser Vogel?“ „Walter?“ „Nein.“ „Ach so, den Nachnamen. Nee, den weiß ich nicht.“ Ja. So verdammt gut. Es ist halt echt richtig. Richtig gut. So, du bist der Freiheitler, dann mach ich mal hier den Kommunismus. Uff. Communism in the Soviet Union. Freiheitler. Ich bin halt, ne, ich bin halt schon immer Ja, aber ich will halt die Gründerboni will ich schon abkassieren. Nein, ich war schon immer bei uns in der Freundesgruppe auch der Basisdemokrat. Ja. Schon immer für die Rechte der Schwächeren eingestanden und, ne. So schaust du aus. So seh ich aus. So. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Очень хорошо. Gibt's mal Arbeiterverkehr. Hey, da kann es sein, dass der Japaner Richtung Grieche marschiert? Ich weiß nicht, ich seh überhaupt nichts von der Welt. Ich bin hier ganz allein. Und Colombo wird von barbarischen Musketiere drangsaliert. Alter, die Barbaren haben ihr Lager abandoned. Ah, das war, die hab ich rausgeschossen. Die anderen vorher haben ihrs abandoned und ich bin dann einfach einmarschiert. Das war net nett, was du da machst. Hallo? Reggie, man muss auch mal an die Schwächeren denken, ne? Stellen sie da einfach ihre Palisaden auf, mitten auf meinem Getreidefeld und denken sich, Wie hat das geheißen in Ding, ich glaub, dass das im Bushido mit drin ist. Der Schwächere, na, es ist eine Tugend, als der Stärkere sich dem Schwächeren anzupassen. Ja. Ja. Widerspricht jetzt aber allerdings auch die Grundsätze vom Dschihad. Ja. Da, wo's dann drum geht. Der Schwächere wird ausgerottet, fertig. Ja. Eure Schwachstelle wird mein Sieg. Wie es immer sagen, die KI. Also, was ist das? Das sind die niederländischen Akademiefelder. What the heck? Wo bist denn du unterwegs, dass du das siehst? Im Schifferl. Hey. Umeinander. Siehst du so weit ins Land nei? Ich fahr mit einem U-Boot umeinander. Bitte? Das glaub ich doch nicht. Glaubst du das nicht? Wie darf ich das sonst sehen? Und wenn du nicht siehst, das Schifferl? Hast du, na, Satellitending hast du nur dreimal nicht. Oh ja, einen fliegenden Holländer hab ich. Der fliegt über dir, dreh ich mich mal auf. Kranker Scheiß. Richtig crank, Alter. Warte mal. Ja, aber Öl war schon cool gewesen, wenn's das irgendwo gegeben hätt bei mir. Das muss ich schon sagen. Aztekenland hat Griechenland denunziert. Jetzt geht's los, jetzt geht's los. Spätzle mit Soße. Party hard. Ich mach mir eine Schnitte. Party hot, Party hot. Ich möchte es bitte. Alter. Das, wenn ich dänze, bitte Gänse. Songwünsche im Chat, oh, richtig Sellout Sunday. Am Dienstag. Schnitzel Samstag am Montag. Ja, Alter, das war so geil, wie laut das mich solche da gehen. Niemand kennt sich irgendwann mehr überhaupt aus, was eigentlich abgeht. War schon lustig. War schon richtig lustig, also war da voll dabei. Aber richtig lustig. Richtig lustig. Drecki, das war jetzt zu viel. Entschuldig di bei de Zuschauer. Richtig lustig. Grad noch mal im Preis. Der Drecki wär net der Drecki, wenn er das nicht tun würde. Der Oda Nobunaga is jetzt aa im Industriezeitalter. Ja, willkommen, willkommen. Der hat vorher noch mit, ne? Mit Jetzt hab ich kein Schmarrn. Mit der Öllampe Zeitung gelesen. So. Alter, Wahnsinn. Jetzt sin wir beinand, gell? Falle, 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 Falle. Ja, such noch, bei mir findest du das net. Ui, der Tokio Wissenschaft, die Wissenschaft. 25 Euro, Euronis pro Runde nehmen wir. Ja, das klingt vernünftig. Alter, Melee, Alter, Alter, schau dir mal, wie die die Map zuscheißen, der Grieche und der. Ich krieg halt nix von der Map, das is halt, ich bin hier bloß oben in meinem Viertel. Also der kann halt aa net Plus machen. Oda Nobunaga hat euch den Krieg erklärt. Den Krieg erklärt. Jetzt geht's los. Aha, okay. Ja, ich mein, ich hab halt literally ein Grenzbataillon und der hat halt Samurai und meine han halt Janitscharen, da hat er meine einfach outteched. Was, deine sind outteched? Also die outtechen den halt einfach. Also, ich wollt grad sagen, Also er kann halt da net wirklich viel machen, glaub ich. Ich weiß aber halt, wie viel das der hat insgesamt, das is mein Problem so ein bissel grad. Jetzt bleib halt stehen, Bub. Na gut, dann bauen wir halt da nicht. Gut, dann mach ich's von hier. Wird jetzt deine Ansicht ein bissel spannender werden wie meine. Das is wahrscheinlich richtig, ja. Aber bei dir war dafür vorher gekriegt, bei mir war vorher sonst nur Resident Wirtschaft. Resident Sleeper is das schon gar nicht mehr. Also nur gekriegt, es war halt ein bissel hier, der läuft irgendwie durch mein Land durch und dann doch nicht und dann mach ich ein Katapult fertig, er macht einen Pikenier von mir fertig und wir einigen uns auf Unentschieden. Aufs krasse Pferd. Jo. Ja, jetzt hat er halt alle Handelsschiffe angezündet, literally. Jetzt hab ich literally keine anderen Handelsschiffe mehr. Pirelli. Was, Pirelli? Nein, das sind Reifen. Weltreligion Islam. Du, wenn du mir den Islam vorbeibringen darfst, dann mach ich das, aber so net. Freilich. Du. Wenn's die andruckst, bring ich ihn vorbei. Du weißt, wo ich wohn? Ja. Ich bin auf einem U-Boot vorbeigefahren, weil ich weiß, wo du wohnst. Pass einmal, Obacht. U-Boot ab. Hä, bei Ding is das mit drin. Bei Kühltechnik. Bei Kühltechnik, ja, du hast ja vollkommen recht. Ja, Wahnsinn. Mei, Oda, warum? Aber Kaber, wenigstens nimmer. Ich versteh halt net, warum, was will er denn eigentlich, was versucht er denn zu erreichen? Weiß auch net. Also er hat halt meine Dinger einmal alle plündert. Haha, lustig. Weißt du, so, just a prank, ja, bro. So, is net durchgegangen, oder was? Spinnt ihr? Hat sie nur ganz sauber, ha? Tun sie jetzt den Islam da wählen? Ja, heide nei. Was is das? Ein Albbüffel? Also, schauen wir mal da wieder rein. Ich versteh halt auch net, warum. Was denkt er sich denn an mit seinen Samurai? Jetzt hat er eine Galeere aufgefahren. Echt? Ist sein Ernst oder was? Sein Ernst oder was? Also meint er das halt echt ernst? Schaut so aus. Lach ich net echt aus, ey. Wahnsinn, richtig. Wahnsinn, richtig. Alter, das haben wir, glaub ich, heute schon zum 100. Mal gesagt. Der Zuschauer freut sich. Der Zuschauer, das ist der Wiedererkennungswert. Wie so ein Refrain. Ein Refrain. Das is das allweil, gell? Allweil das Geschiss mit der Eli. Dann Monaco, Franzi. Alter, das ist bayerischer Kult, tatsächlich. Tatsache. Schaust du mal aus, der Stenz. Ja. Und dem sei Freundin heißt halt Elli und die ruft ihm immer wieder wegen irgendeinem Schmarrn an. Dann kommt halt dieser, sagt mir doch irgendwie was, aber ich weiß gar nicht, woher dass mir das was sagt. Da gibt's ja diesen markanten Spruch mit „Immer das Gschiss bei Elli“. Das kann natürlich sein, ja. So ein bisschen den Druck erhöhen mental. Durchs Einläuten. Von was? Ja, von dir. Ja, genau. Ich versteh den Witz grad echt. Ah ja, richtig. Wahnsinn, richtig. Na, wenn da grad der Witz war, dann ist der echt an mir vorbei. Direkt so. Kennst du das mit dem Otto, wo das mit der Kanten erklärt, wo er in die Vase nunterrutscht? Ja. Also wahrscheinlich kenn ich schon, aber mir fällt's grad nimmer ein. Je steiler die Kante, desto schneller das Zip, desto schneller das Bums. Ja, doch, jetzt. Ah, jetzt, was du sagst. Forschungsabkommen abgeschlossen. Wollen wir gleich noch eins? Ja, zwecks der Mine. Gut. Ja, ja, ja. Passiert. Kakao back ich immer. Ach so, das ist gut. Das hab ich damals mit Janis tatsächlich gemacht. Kakao backen. Okay. Also waren im Prinzip kleine Muffins mit Kaber. Ja, ist ja normal. Na, aber wir haben's halt Backkakao genannt und nach dem Originalrezept von der Kadi. Da gibt's ja Originalrezept von der Kadi. Ja, die hat das einmal selber gemacht in der Tasse. Und ich hab das einmal bei mir gemacht in der Mikrowelle und danach hat alles richtig hart nach diesem Kakaozeich gestungen. Weil ich's lang drin gelassen hab. Das stinkt doch. Ja gut, dann schon. Wollt ich grad sagen, das stinkt doch nicht. Schmeckt doch gut. Dann drin lassen. Na, selber schuld. Es ist an der Zeit, die Waffen ruhen zu lassen. Du Arschloch, dann greif mich doch erst gar nicht an, du behinderter Pisser. Wieder. Immer mit der Ruhe, Bub. Arschloch. Ja, das ist das Gleiche wie bei mir mit dem Ding hier. Ein Idiot. Montezuma, was ist das? Aztekenland. Was alle Jetzt ist das Forschungsabkommen akzeptiert. Ja, ich hab vorher nicht draufgedruckt, das war Versehen. Ach so. Hab dann schon weitergedruckt und dann hab ich's erst gesehen. Weil meinst du, das gefällt dem Azteken, wenn ich ihm mit einer Zitadelle ein bisschen Land klau? Alter, da freut er sich bestimmt. Wenn ich richtig amused sei. Oder wie? So bei Texcoco. Na, direkt bei Teotihuacan. Das kennen wir leider nicht. Das ist eins, zwei, drei, vier, fünf Felder drüber. Ja, da sieh ich nicht hin, ich sieh bloß auf Tenochtitlan. Ja. Wechs die Botschaften. Das ist halt vier Felder rechts von Tenochtitlan und fünf Felder über Texcoco. Okay. Ja, Assurbanipal, den hab ich halt auch das ganze Spiel noch nicht gesehen, keine Einheit von dem. Ja, ja, nicht. Der ist ja weiterhin bei seinen knapp 500 Punkte, also ja, der macht nicht viel. Halt echt komplett. Aber forschungstechnisch ist er gar nicht so schlecht dabei gewesen. Der Alexander hat jetzt auch minus 60 Gold. Ah, Wahnsinn. Ihr habt alle kein Geld mehr, ich kann euch alle mein Salz nicht verkaufen. Alter, ich hab voll viel Geld. Ja, dann lass doch mir dein Silber rüberwachsen, dann kriegst du von mir der Trüffel, hätt ich fast gesagt. Wo ist denn heute mein Trüffel? Danke dir. Haben schon lang immer Geschäfte gemacht hier untereinander. Passt wunderbar. Genau. Oh, was ist jetzt? Hast du das rausgeschmissen? Ja, bei mir ladt's auch grad nochmal rein. Ja, bei mir ladt's auch grad nochmal rein. Jetzt, na, jetzt gibt er uns wieder en Turn, dieses Arschlochspiel. Ja, Wahnsinn. Freilich. So eine Frechheit. Freilich, es gibt. Aber wenigstens passiert's bei uns beide. Ja. Bodenlose Frechheit. Das is eine Frechheit. Sollten die uns fragen, mein Haus an. Fun and Interactive Turns. Das auf alle Fälle. Das auf alle Fälle. Mit Glauben kann gekauft werden. Dann schauen wir nochmal, weil das ist das, was ich immer übersieh. Echt? Ja, wenn ich. Ja, da spiel ich schon drauf. Ja, das ist, weil ich halt so wenig mit Glauben spiel, verstehst? Hier, ja, aber Oschi kostet noch ein bisschen mehr. 300, mein ich, kostet eine, oder? Mhm. Bei mir sind's knapp 400. Ja, aber ich kauf die Sachen, die ich ganz selten mach. Also ich mach eigentlich immer, wie sagt man? Einheiten. Ja, na. Hä, von was reden wir grad? Nein, ich mach nicht Einheiten, sondern ich mach Ding. Ich kauf eigentlich in der Regel, bei meine Glaubenssätze, die wähl ich so, dass halt keine Moscheen und sowas drin sind, sondern ich wähl in der Regel bei die Glaubenssätze. Ja, ich hab ja den Katholizismus vor die anderen. Warum hast du den Katholizismus und nimmst nicht die einzig wahre Religion, den Dschihad irgendwie auch? Shintoismus? Ja. Weil's halt grad nicht ging. Ich bring dir einen vorbei, wenn ich wieder da bin. Ja, hab ich doch gesagt. Aber Amsterdam ist halt heilige Stadt für Shintoismus. Muss erst mal durchdrucken. Durchdrucken, durchdrucken. Es hört sich immer so an, als ob du Zitrone auspresst. Ja. Alter, der Ding, der will siedeln. Der Azteke, der hat ja grad zwei Siedler nebenher geschickt. Zwei? Alter, kann ich Hobbys nicht, fragst du nochmal von mir. Ey, wart. Diplomatie. Besprechen. Haben Sie keine Hobbys? Hört auf, mich auszuspionieren. Ja, passt. Das hat er vorher schon versprochen, sag. Ja, ja, aber er hat's jetzt grad nochmal versprochen, also hat er sich wahrscheinlich sehr gut dran gehalten. Nicht. Gewiss. Wie kann ich das Fenster gleich nochmal ausschalten? Mikrofon. Auf das Mikrofon. Ah, genau. Genau. Was hat der jetzt gesagt? Das hab ich jetzt nicht verstanden. Das war, spricht einen ganz fiesen Dialekt. Verwalten von Bürger erstmal wieder einschalten. Bing, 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 bing. Alter, sorry, ich war schon fertig, aber dann hab ich einmal auf Amsterdam reingeklickt. Ja, lustig, wie die Folgentitel dann einfach, eine Folge heißt dann Bing, Bing, Bing. Eine? Alle. Alle. Du machst einfach Folge 1 heißt Bing, Folge 2 heißt Bing, Bing, Folge 3 Bing, Bing, Bing. In Folge 4 ist dann Bing, Bing. Folge 4 ist dann fünfmal Bing, dass sich die Leute fragen, hab ich die Vierer versandt. Ja. Doch, genau so war ich. Guter Plan. Die nachfolgenden Sendungen verzögern sich. Ja, mindestens, wenn nicht mehr. Circa 3 bis 4 Jahre. Jetzt hat er schon Kanonen. Ja, dann bringen wir 2 Wochen am Stück bloß Civilization. Alter, nein, bitte nicht. Da fällt der Schnitzelsamstag weg sonst. Ja. Am Montag. Ja, na, ich muss jetzt dann einmal wieder Metro aufnehmen für nächste Woche, weil pro Woche sind Ich hab halt gescheduled bis zum, ich glaub, bis zum 25. hab ich durchgescheduled. Sehr gut. Na, so hab ich eh letzten Samstag gemacht. Hab ich gesagt, okay, für nächste Woche ist wieder alles drin. Weil ich muss, was ich jetzt dann unbedingt machen muss, ich muss jetzt dann den Spielstand fertig fixen. Bitte? Von Pokémon Weiß, damit ich das fertig machen kann, endlich mal. Was meinst du mit fixen? Was stellst du damit an? Ja, da ist der Spielstand doch kaputt. Und ich muss den Spielstand wiederherstellen. Hast du nicht mitgekriegt, die Misere? Nein. Ich spiel auf dem Emulator. Ja. Und im Emulator tust du die Save States über Save-Dateien laden. Ja. Das Spiel hat aber intern ja auch einen Save State in Anführungszeichen. Und ich hab anscheinend einmal falsch gespeichert. Nein, eben einfach ein neues Spiel angefangen und dann auf dem Save State immer gespeichert. Aber den internen Save State praktisch hat gemeint, ich spiel auf dem, normalerweise kann das ja nicht passieren, weil du speicherst da normal im Spiel ab. Und dann sagt er da, es gibt schon einen Spielstand, dann kommst du maximal bis auf Route 2 oder so. Aber ich hab ja durchgespielt, ohne das zu haben. Ja? Und dann hat er irgendwann im Spiel praktisch einen Punkt gehabt, okay, jetzt möchte er manuell speichern, und gesagt, geht nicht, und hat gesagt, geht nicht. Scheiße. Und dann hab ich jetzt alles praktisch, muss ich jetzt nochmal machen halt, bis zu dem Punkt. Hui, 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 hui. Ja, mei, ist jetzt so, da kann man jetzt auch nicht helfen. Das Arschloch hat meine Fischerboote zerstört. Frechheit. Aber das ist tatsächlich was, was ich beim Japaner richtig gut find. Alter, Fischerboote. Dass der Samurai Fischerboote bauen kann. Und dass er das halt dann nicht verbraucht, so. What? Das hab ich gar nicht gewusst. Samurai, wenn's Wasser hast, kann Fischerboote bauen. Du bist retarded, warum? Weil's cool is. Und du brauchst dafür keinen extra Arbeiter. Dass die Legionen Straßen bauen können, is ja historisch klar, aber Alter, ich sag's dir, wenn du di jetzt auf das eine freie Feld da nur drauf hockst, das kauf ich dir jetzt ganz schnell weg, weil sonst, ah, ich kann das nicht kaufen, das ist zu weit weg. Zu weit weg, oder? Aber das ist direkt bei der nächsten Ausdehnung in zwei Runden dabei. Sag mal, direkt bei der nächsten Ausfahrt. Okay, der fährt weiter runter bis nach Columbo, sagst. Columbo, da muss ich mal an die Serie denken. Die kenn ich leider. Also ich weiß, dass die gibt, aber ich hab die nie geschaut. Ja, nicht. Ich weiß halt, dass es gibt. Da muss ich an die Serie denken. Ja. An die Misere, verstehst? Ah! Ja, na, bitte nicht. Ja, mir leid. Wir haben fünf Seelen, die sich das anschauen. Und drei davon sind der Janis. Drei? What the heck? Assyrien kriegt mit der Ordnung. Assyrien Ordnung, das lassen wir aber nicht gut sein. Du musst das doch. Ey. Genau. Da baue ich dann hier in Amsterdam. Kasperl bist. Also das weiß ich schon, aber was kommst du jetzt damit? Was, jetzt is mir jetzt irgendwie so gekommen. Was haben sie jetzt die ganzen Ideologien auf einmal ausgegraben, die Burm? Ja, die sind jetzt auch erst einmal fertig, was? Die sind nicht so techy. Hier. Modern. Versteh, ich versteh das alles nicht. Ich hab jetzt mit dem Assurbanipal Astronomie gestohlen. Astronomie? Ja, das ist was, der obere Balken, den forsch ich eigentlich nie weit. Ich wollt grad sagen, das ist doch da weiter weg. Ja. Korrekt, korrekt. Technically correct, the best. Best Defense is Offense, sagst? Genau. Jetzt muss ich den ganzen Tech-Tree wieder vorscrollen. Ja. Schon ein bissel cringe. Ja. Nein. Nein. No. Was passiert? Er kauft mir halt jetzt einfach aus zwei Stadt. Es ist halt so unfair, dass die halt im Turn nur rauskaufen dürfen. Kannst du nichts dagegen machen. Du kannst ihnen einen Krieg erklären. Nein, weil die kaufen die ja im Turn aus dem Stadtstaat raus. Aber wenn der Stadtstaat mit einer Krieg hat, können sie nicht einkaufen. Ja, das hilft mir nichts. Deswegen, wenn du so eine Runden vom Diplomatie-Sieg bist oder zwei, dann erklärst du einfach alle Leute Krieg, weil dann können sie nicht mehr rauskaufen. Okay. Musst du nicht gegen die kämpfen. Hauptsache die Stadtstaaten ziehen beim Krieg mit. Okay. Bist du da sicher? Ja. Wie sicher? 2000 Prozent. Dann pfui. Potzblitz, der Junge ist auf Zack. Potzblitz ist also eine geile Redewendung. Doch, kann man nix dagegen sagen. Hab ich wieder den Film After Earth angeschaut. Hast du den schon gesehen? Na. Der ist relativ alt mittlerweile. Von Will Smith und seinem Bub, Jaden Smith. Ich feier den Film. Übelst die schlechten Bewertungen, aber ich find meistens die Filme, wo schlechte Bewertungen haben, übelst gut und die Filme, wo gute Bewertungen haben, übelst kacke. Okay, ja. Bin einfach special. Mei. Ja, jedem so, wie es ihm gefällt. Ja, ich hab ihn gut gefunden, ich empfehle den auch immer gern weiter. Hab ich tatsächlich noch gar nicht gesehen. Hab ich tatsächlich und dann ist abgebrochen. Noch gar nicht gesehen. Nein, ist ein guter Film, Film wirklich. Ich werde lügen. Haben wir heit Mittwoch oder heit Donnerstag? Heit ist Mittwoch. Mittwoch, also morgen ist Donnerstag. Das ist richtig. Und dann braucht's noch ein bisschen bis zum Freitag. Das ist das. Und dann ist Wochenende. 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 Eskalation. Alter, wer baut da einen Cristo Redentor um die Uhrzeit? Kannst du eigentlich mal aufhören mit deinem Schmarrn? Was um die Uhrzeit? Wieso? Der ist doch nicht so ultra weit, oder? Du bist doch weiter beim Forschen, hab ich gemeint. Den hätt ich auch gemeint, aber anscheinend ja nimmer. Ah, Wahnsinn. Aber dir fehlt halt der ganze obere Teil noch. Jo. Wie kommst du zum Cristo Redentor dann überhaupt hin? Ich brauch jetzt neun Runden auf dem Plastik. Ich hab Normbauteile und Funkwesen und dann Plastik. Ja gut, da fehlt dann Biologie und Kühltechnik und der ganze Scheiß. Das ist richtig. Ja, wenigstens des. Archäologie un so was hab ich ach noch net. Ja, Navigation hab ich ach noch net. Ja, des is ja mir klar, des is alles im selben Kaff. Ja, aber, Oida! Der Grieche hat sich Teotihuacan geholt. Eine Stadt in Aufruhr, na, ich glaub eher, dass der politische Unruhen verursacht hat. Ja, jetzt gehört auf jeden Fall Teotihuacan den Griechen. Da freut sich die. Oida, was is denn da passiert? Die aztekische Stadt hat sich aufbegehrt und der Zivilisation Griechenland angeschlossen. Oida, was macht der Bur? Wenn's halt gar so viel Unzufriedenheit hast im Land, ne, dann Oida, is der Bur is ja komplett halt am Sack. Am Lack. Der Wahnsinn. Der absolute Wahnsinn. Ah, ich grüße euch. Was kann ein mächtiger General wie ich für euch tun? Hashtag abgehoben, tät ich mal behaupten. Wer, der Grieche? Ja, übelst des, oder? Ei, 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 ei. Weil der Azteke, wenn er jetzt wieder anfangt zum Siedeln, der hat so viel Unzufriedenheit, dann schließen sich am Ende die Städte mir an.